Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2021 in der Coop Season, Season 3. Wir gehen jetzt nach Spielberg, nach Österreich und ja, hoffen dort mal endlich auf bessere Zeiten für beide. Aber ja, wie ich schon vorher im Gäbe gesagt habe, während dem Rennen, ich kann mir gut vorstellen, dass Österreich kommt schiffen. Und wir lassen uns jetzt mal überraschen, mal schauen, was kommt, ob es kommt schiffen oder nicht. Wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Let's go! Servus! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying. Wir sind das Training gefahren, erwartend einfach gewesen und auch erwartend gut gewesen. Ist ja auch Spielberg ist jetzt nicht so, dass das eine extrem schwierige Strecke wäre. Du bist, glaube ich, P2 gewesen, gell? Der Verstappen ist schon vor dir gewesen, das habe ich noch gesehen. Yes. Mein Rival natürlich wieder zuerst vorne am Mittonner, aber egal. Es kommt auch mal regnen im Rennen. Es wird wahrscheinlich, mal schnell schauen. Ja, es sieht einfach nach starkem Regen aus, ob es jetzt full wet oder nur Inters wird sein, sei dahingestellt, wissen wir nicht. Aber es kommt auch mal regnen, wie schon erwartet eigentlich. Es ist, ja, in Österreich kommt es einfach immer schiffen. Dort haben wir, ich glaube, wir haben jetzt in all diesen drei Seasons, die wir jetzt machen mittlerweile, jetzt glaube ich, in Österreich immer geschiffen gehabt, glaube ich. Oder immer mixed, immerhin, sicher. Weiss ich nicht einmal. Was ich einfach weiss, ist, dass einfach immer, vor allem wenn wir Bad Runs hatten, und dann kommt mal eine Strecke, wo wir gut wären, dann kommt dann aber immer Regen. Das ist wirklich einfach nasty. Ah, letzte Sektor gefällt mir nicht so. Bin ich gefahren? 1-0-1-6. Bei 15 hinter dem Sainz. Dann hab ich meine Dings wieder rausgeholt. Ja, easy. It's time to take a look at our starting grid for today's race. It's Carlos Sainz in pole position, and Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Shepard, Sergio Perez, and Verstappen, Leclerc, Zhou, Bottas, and Pierre Gasly, Russell, Stroll, Yuki Tsunoda, and Latifi, Giovinazzi, Raikkonen, the Golden Boy, and Mick Schumacher. Mazepin and Esteban Ocon rounds off the grid. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Ja, da glaubst du, hat der Ocon seine Strafe doch noch bekommen. Ja, voll. Oh, Aber ich find's full geil, wets, ich find's Alter. geil, wie Mann. du Holy shit. geändert hast. Was? Der Golden Boy, oder was? Nein, nicht der Golden Boy. Fucking deine Pose. Ach so. Alter, Wets. Hey, als ich gesehen habe, wie das geschifft hat, ich habe gewusst, es gibt Full Wets. Ja. Holy shit, habe ich gar keinen Bock drauf. Ey. Jetzt klatsche ich den Flügel auf, soll ich 9 oder 10? Was hast du vor dem Flügel gemacht? Ich mache noch auf 9. Ich mache, glaube ich, auch 9. Soll ich 10, 10 machen? Ich glaube, es ist eben schon recht viel dann. Nein, ich mache 9, 10. Ich mache auch 9 mal. Sonst tust du nichts verändern, gell? Nein. Ich bin eigentlich verdammt happy mit dem Auto, schon als ich, aber ich weiß halt nicht, wieso dass ich momentan einfach keine Geschwindigkeit habe. Jetzt sind wir mal gespannt, wie es ist im Regen. Ich habe keine Pfütze vor mir. Lustigerweise. Wow, hey. Oh mein Gott. Du kommst ja gar nicht weg. Wow, Hamilton covert mich richtig grusig. Jupp. Wieder das Gleiche wie in Frankreich. Es sind alle stehen geblieben. Hä? The fuck? Ich war im Ghost. Ah, easy. Gewesen. Einfach mal P11. Ja. Ah Mann, ey, ich hab schon wieder keinen Bock mehr auf den Scheiß, ehrlich. Oh mein Gott! Lol, dort hat Crash gegeben. Ah, jetzt habe ich Frontflügel verloren. Mein Gott! Alter, die KI, Mann! Russell crasht rein, nachher zieht er einfach rechts rüber. Jetzt habe ich den Frontflügel weg wegen ihm. Also für mich läuft es gerade gut. Russell ist eben nicht mehr so weit vorgezogen noch. Der hat sich ja, der hat so gedeckt und der hat mich auch vorgedrücken. Ganz Jetzt ehrlich, bin ich gehe den Frontflügel gar nicht wechseln, Mann. Mit dem Regen macht es eh keinen Unterschied mehr. Du musst schauen, wenn ich davon ziehe, dann macht es einen Unterschied. Understood, copy that. Ja, ich bin schon verdammt langsam. Mann, ich hab gar keinen Bock mehr ohne Scheiß, wirklich. Oh, da vorne hat's geklopft! Da vorne hat's geklopft! Da ist der Perez in die Box gegangen und hat, glaube ich, gerade dem Leclerc einen Front Wing Damage gemacht. Ja. Leclerc Front Wing Damage. Der. Holy shit, der ist einfach. Aber die Boxeinfahrt, die kommt KI auch gar nicht Schlag. Die fahren es immer ineinander rein. Ja, das ist so. Ja, die Racing Line und Boxen-Einfahrt Line gerade so nebeneinander ist. Sie haben mir den Frontflügel nicht gewechselt. Hast du ausgeschaltet gehabt? Nein! Ja, mal, Es ist schon ja, einfach aber es so. ist von vorne weg ausgeschaltet. Wieso? Oh, Wieso? Nein, wirklich, Alter, gar keinen Bock, wirklich. Abfahren, Bullshit. Muss ich mir gar nicht antun. Nein, Mann, die hure Drecks-KI, Mann, der Russell zieht einfach links rein, da habe ich den Frontflügel weg und nachher tut es mir nicht einmal den scheiß Frontflügel wechseln. Was soll das eigentlich? Übernimmt es die Einstellung, wenn du es einstellst, dass es soll nicht wechseln? Eben nicht! Normalerweise musst du das jedes scheiß Rennen wieder frisch einschalten. Und das Mal übernimmt es einfach. Du, für mich läuft es gut, ich bin auf P5. Ja, hoffentlich Podium für dich. Ja gut, das glaube ich nicht. Gap nach vorne ist hure gross. Meine Season ist gelaufen, also es ist vorbei. Ja, sieht nicht so gut aus jetzt. Ja. Oh, geil, wieder hinter mir, es hat wieder geschossen. Holy shit. Und wehe, jetzt kommt der Safety Car. Wirklich wehe. Ah, das wäre auch schlecht für mich. Also, der Guang Yu Zhou holt auf. Schon wieder geil. Geil. Wieder geil. Ja, der fährt einer langsam. Stopp Vor aber. dir oder hinter dir? Nein, hinter mir. Oh, Valtteri Bottas. Oh Gott, sind die schnell jetzt so plötzlich. Ja, aber der Norris hinter dir hat gerade Das ist ein Guang Yu Zhou. Zhou. Der hat gerade einen huren Twitch gehabt. Und jetzt ist er dann wieder weg. Oh, fuck. Oder auch nicht. Oder auch schon. Alles gut. Das ist gut, es hat nicht hinterher geworfen. Ja, aber jetzt können wir langsam mal. Jetzt drückst du sie ein. Irgendeiner kommt dort hin. Ich sehe noch nicht, was es ist. Ob es das Troll ist, echt, oder? Oh! Oh, shit! Ja, jetzt. Habe ich mich verbremst. Jetzt reindrücken nochmal, komm. Hol noch dir. Mal schauen. Einfach nicht überraschen lassen vom Bremsen. Gut. Ich glaube, das wird ein kurzer Fall. Oh. Weil einfach nichts passiert. Scheißegal, ob nichts passiert ist. Weil du, Motherfucker, hast zum ersten Mal so richtig fette Ja, warte, Punkte das ist noch nicht reingekommen. fertig. Jetzt ist die Das ist letzte scheißegal. Runde. Das Jetzt bin ich holst mich du, noch out Alter. of points. Wart's Nein. ab. Nein. Bei mir ist dann eben schon Lap 18 gestanden, wegen dem bin ich verwirrt gewesen. Schon gedacht, Alter, Sainz jetzt schon im Ziel. Okay, gap ahead is 7.2 Ah, der Jeff hat gefressen, es interessiert mich nicht, wie die Gap vor mir ist. So ein Idiot. Wir befinden uns hier in den letzten zwei Corners vom Grand Prix Kasel. Auf dem Weg zu seinen ersten dicken Punkten. Gasly kann nicht mehr dran aussetzen. Motherfucking P6 für einen Kasel. P5! Let's Alter, go. Mann! Was für ein Run! Ich bin Let's vorhin dafür gefahren, go. Mann. Gratulieren. Oh, Gratuliere. fucking hell, Mann. Fette Punkte. Dann noch die Driver of the Pose, Day Alter. mit der besten Pose. Sehr schön. Oh, fuck, Alter, Mann. Gratuliere. Alter, Ja, gut. 15.368 Ressourcenpunkte und ich kann nichts ausgeben. Weil auch meine Facility nicht updated wird. Ich verstehe es einfach nicht. Das Ja. macht keinen Sinn. Ja, das Macht macht echt absolut keinen keinen Sinn. Ja gut, auch wenn ihr mich nicht mehr seht, weil das Bild einfach mittlerweile so dunkel ist und das Licht hat eigentlich gar nichts mitgebracht. Das war es mit dieser Episode von F1 2021 in der Coop Season. Für mich wirklich ein gutes Rennen gewesen. Für den Schubs weniger. Und keine Ahnung, wie lange das die Folge wurde. Ich denke, nicht allzu lang, weil es ist wirklich nichts passiert bei mir, außer der Fahrfehler, wo nachher der Guan Yu Zhou vorbeigezogen ist. Aber ja, das wäre es, wie gesagt, mit dieser Episode. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Falls euch das Video gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns in der nächsten Episode wieder in Silverstone. Und bis dann wünschen wir euch einen ganz schönen Tag. Macht's gut und ciao!